Sehr verehrte Herren Verbrecher und Verleumder, werte Lügner und Lügnerinnen, liebe müde und kalte Krieger, blutige Stimper, Dilettanten, Gaukler, hochgeschätzte geistige Bürgerkrieger, Brandstifter und Brunnenvergifter, ehrenwerte Erpresser, Klimaverpester und Klassenkämpfer, liebe Handlanger Moskaus, und Speichellecker Washingtons, mittelmäßige Spießbürger und reaktionäre Maulhelden, linke Landsknechte und rot-grüne Chaoten. Ich begrüße Sie alle voller Hochachtung, auch in Begleitung Ihrer ahnungslosen Engel und mützlichen Idioten. Prost! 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 Prost!